Na, das hast du wieder sauber hingekriegt, mein Lieber. Auf direktem Weg in den Himmel. Bravo! Ja, was heißt denn da ich? Was kann denn ich dafür, wenn der Zug a grad dann kommt, wenn ich übers Gleis drüber fahr? Ja, hast denn du die roten Lamperl blinken gesehen? Freilich, ich bin doch net blind. Aber ja, warum bist du da net stehen geblieben? Ja, ich hab gedenkt, stehen bleiben muss ich erscht, wenn's die ganze Zeit rot leuchten. Oh mei, oh mei, oh mei, das gilt doch bloß bei einer Ampel. Da war keine Ampel. Ja, eben, aber unbeschrankter Bahnübergang mit Andreaskreuz. Sie sind nicht zufällig der Andreas? Michael. Oh, angenehm. Heigermoser Albert, das ist meine Frau, die Irmi. Ich weiß. So. Ah ja, wir sind ja im Himmel. Dank meiner supergescheiten Frau, die nicht weiß, dass man bei einem unbeschrankten Bahnübergang warten muss, wenn die Lamperl blinken. Ja, ja, ja. Jetzt weiß ich's auch. Aber jetzt ist's spät. Das hättest mir vorher sagen sollen. Ach so, jetzt war ich noch schuld, dass wir da herum in dem scheiß Himmel sind, oder was? Oh, Entschuldigung, war nicht so gemeint. Ja, du bist ja auch schuld. Hättest nicht wieder fünf Halbe getrunken, dann hättest selber vom Toni heimfahren können. Ja, das hätt ich auch machen sollen, weil da fahr ich stockbesoffen noch besser Auto als wie du nüchtern. Jetzt sagen Sie einmal, jetzt sagen Sie einmal, bittschön, Herr Andreas. Michael. Ja, jetzt sagen Sie einmal, muss mir ich das andauernd gefallen lassen? Also, Frau Heigermoser, wir sind ja hier oben schon der Wahrheit verpflichtet. Und wenn Sie am Bahnübergang... Ja, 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 überall das Gleiche. Halt's nur zusammen, Mannsbilder. Ob da herum oder unten, überall dasselbe. Und ich hab mir gedenkt, ich komm in den Himmel. Ja, sind Sie ja auch. Wenn das der Himmel sein soll, dann frag ich mich schon, was der da herum möcht. Ach so? Na, hab ich deiner Ansicht nach keinen Himmel nicht verdient, oder was? Mit was denn, ha? Mit was denn? Mit deiner andauernden Blätterherrederei von der Früh bis auf Nacht. Allein schon deswegen, dass ich die schon 35 Jahre aushalt. Also das ist ja der Gipfel. Der alte Grantler. Sackel Zement, jetzt langt's aber! Einen Himmel habt ihr zwei alte Deppen eh nicht verdient. Aha, ach so. Na net. Ja, und jetzt? Möcht uns jetzt der feine Herr Engel in die Höll schicken, ha? Na, da weiß ich was Besseres. Ich geb euch einfach nur mal 20 Jahr auf der Erden. Was ist jetzt da der Unterschied zur Höll? Ja, sag einmal, möchtest du mich als Teufel hinstellen? Dir horz ich ein. Jetzt schon. Da geh her. Jetzt schon. Ein Zeig kommt mir darauf, da fallst vom Glauben ab.